Es ist schon aufgebaut. Oh oh. Oh. Ich hätte nicht gedacht, dass es so schwer ist, es aufzubauen. Ich auch nicht. Lass es uns weiter versuchen. Leute, Huh? ich habe die Lösung. Super, es ist soweit. Tschüss. Ah. Hier ist es schön. Ist schon okay, Schwesterherz. Es hat so viel Spaß gemacht. Ja, wirklich? Mädels, schaut mal. Ich wusste gar nicht, dass mein Rucksack ein Zelt sein kann. Einfach hier drücken und... Juhu! Komm schon, Peruno. Mein Zauberstab sagt, es geht hier lang. Das ist gut. Ich kann es kaum erwarten, Tati, Lili, Missy Fu und Harmonie zu sehen. Ja, Peruno, wir werden eine tolle Zeit beim Camping haben. Oh, warte. Jetzt sagt mir der Zauberstab, dass es in die andere Richtung geht. Dann lass uns in die andere Richtung gehen. Oh, was ist denn jetzt los, Oma? Mein Zauberstab sagt mir, dass wir zurückgehen müssen. Oma, ich glaube, wir haben uns verirrt. Vielleicht solltest du den Zauberstab wechseln. Oh, mein Zauberstab? Ja, Oma, dein Zauberstab ist sehr alt. Keine Sorge, hübsches Ding. Ich werde dich nicht gegen einen anderen Zauberstab eintauschen. Oh. Juhu! Tschüss, kleine Ameise. Oh, es ist Zeit, essen zu gehen. Tati, Tati. Tati, ich bin hungrig. Oh nein, Missy Fu. Wir haben das Essen zu Hause vergessen. Ist schon gut. Ich bin gleich wieder da. Missy Fu, super schnell. Aha, ich bin so müde, Peruno. Ich auch, Oma. Tres, tris, tras. Ein paar magische Lampen werden aufleuchten. Oh, wow. Das ist so hübsch. Was haltet ihr davon, eine Geschichte zu erzählen? Ja, eine Geschichte. Kann ich anfangen? Aha. Es war einmal in einem Wald, der diesem hier sehr, sehr ähnlich sieht. La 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 la. Wie schön es ist, im Wald spazieren zu gehen. Oma, Peruno, was macht ihr denn da oben? Wir wollten zum Campen gehen, aber haben uns verlaufen. Keine Sorge, ich werde euch helfen. Und da tauchte das Schlammmonster mit seinen beiden Freunden auf und begann zu brüllen. Immer mit der Ruhe, Leute. Nur eine Eule. Tres, tris, tras. Lass den Schlamm jetzt verschwinden. Abonnieren nicht vergessen. Hilfe, Hilfe.
Aber was ist denn los, Teddy? Dir kann nichts passieren. Du bist doch gesichert. Nein, Missy-Fu, ich will hier runter. Beruhige dich, Schwesterherz. Wir werden dir helfen. Es ist einfach so hoch. Oh, oi, oi, oi. Gib uns deine Hand. Helft mir. Beruhige dich doch, Tati, sonst wirfst du uns auch noch runter. Ah! Jetzt werden wir alle runterfallen. Beruhig dich, Teddy. Wir helfen dir schon wieder, dass du nach oben kommst. Aber wie kann ich ruhig sein, wenn mir das alles so viel Angst macht? Missy-Fu, ich hab dich schon. Oh. Jetzt du, Tati. Super, Teddy. Du hast es geschafft. Du packst das schon, Schwesterchen. Nein, nein, ich kann das nicht. Ich will runtergehen. Wessen Idee war das überhaupt? Deine, Teddy? Und es macht super viel Spaß. Ich mag's nicht. Ich hab so Angst. Das bewegt sich ja ganz schön heftig. Warum sollte ich überhaupt auf so eine blöde Idee kommen? Hilfe! Jetzt muss ich das Gurtzeug abnehmen. Kannst du mir helfen, Lilly? Klar, Missy-Fu. Kopf hoch, Tati, du kannst das. Nur noch ein bisschen mehr, Schwesterchen. Du hast es gleich geschafft. Bravo, Tati. Du hast es geschafft. Du bist ein wahrer Champion. Oh ja. Oh, fester Boden. Ich werde meine Füße nie wieder vom Boden wegnehmen. Oh, endlich ist das Abenteuer in den Bäumen vorbei. Lass uns nach Hause gehen und ein Stück Schokoladenkuchen essen. Tati? Ja? Tut mir leid, dir das sagen zu müssen, aber das war nur der Anfang der Route. Wir haben noch ein paar weitere vor uns. Jetzt werden wir nämlich auf das aufblasbare Bett springen. Bitte was? Oh nein! Oh doch! Nein, nein, nein und nein. Ich werde nicht springen. Jetzt komme ich! Wow! Tati, wenn du willst, können wir auch zusammen springen. Danke, Missy-Fu, aber ich springe nicht. Wie du willst. Das macht so viel Spaß, Missy-Fu. Spring, spring. Wow! Juhu! Yay, alles klar. Super, Leute. Tati, jetzt bist du dran. Nein, nein, Missy-Fu, ich springe nicht. Aber Tati, vielleicht hast du ja weniger Angst, wenn du mit deinem Besen fliegst. Hallo, Besen. Gut, dass du gekommen bist, um mich zu unterstützen. Juppie! Hier bin ich. Aber das war geschummelt. Nein, Missy-Fu. Manchmal brauchen wir Hilfe, um etwas zu tun, was wir alleine nicht schaffen. Und wir sollten keine Angst haben, darum zu bitten. Leute, jetzt müssen wir den Fluss überqueren, indem wir über die Felsen springen. Ich zuerst. Das ist einfach. Was für ein Spaß. Ja, ui, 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 ui. Fast wäre ich gefallen. Zurück in die Luft. Superman. Ich bin der Beste. Ja, wie komisch. Dieser Felsen bewegt sich. Ja? Oh, nein, nein, nein. Oh, joi, joi, joi. Endlich in Sicherheit. Missy-Fu. Tut mir sehr leid, Leute. Aber da war eine Schildkröte. Tut mir wirklich sehr leid. Ist schon gut, Missy-Fu. Uns geht's gut. Was machen wir als nächstes? Die Seilrutsche, die Seilrutsche. Missy-Fu, du bist jetzt bereit und kannst springen. Und wir sind es auch. Spring, Missy-Fu. Juhu! Juhu! Oh! Oh! Missy-Fu, bist du okay? Ja. Ich bin dran. Juhu! Oh nein, wir werden zusammenstoßen. Oh, wie kann ich das abnehmen?
Lili, fahr langsamer. Was? Autsch, autsch. Oh, tut mir so leid, Missy Fu. Hui. Geht weg, Leute. Tut mir leid, es tut mir wirklich leid. Was haben wir denn jetzt als nächstes vor? Gehen wir zum nächsten Abenteuer? Jetzt ist es Zeit, nach Hause zu gehen und sich zu entspannen. Du hast uns zerdrückt. Nun, ich möchte noch ein Abenteuer erleben. Das hat super viel Spaß gemacht. Hä? Okay, wir warten hier auf dich. Dieser Tunnel sieht spaßig aus. Und so leicht. Ich habe gleich das Ende erreicht. Oh oh. Und jetzt? Wie komme ich hier wieder runter? Ich glaube, ich werde meinen Zauberbesen wieder brauchen. Nicht vergessen zu teilen. Bereit für das Abenteuer? Ja! Wo sind denn die Tiere? Keine Sorge, wir werden sie bald sehen. Wie lange noch? Wie lange noch? Ihr müsst geduldig sein, ich habe es euch schon gesagt. Wie langweilig. Wann werden wir endlich die Tiere sehen? Geduld bitte, wir müssen nur noch ein Stückchen fahren. Mir ist langweilig. Wie lange noch? So öde. Ich halte das nicht mehr aus. Wohin geht er? Hat er irgendwelche Tiere gesehen? Leute, ich glaube, er kommt nicht mehr zurück. Wollen wir die Safari ohne ihn fortsetzen? Claro! Ich fahre. Okay. Los geht's. Lalalalalalala. Zu deiner Rechten kannst du einen Baum sehen. Und auf der linken Seite noch einen Baum. Hilfe! Hilfe! Fahr los, Missy Fu. Jawohl! Oh. Was ist los, Missy Fu? Wir stecken im Schlamm fest. Ich denke, ihr solltet versuchen, den Jeep anzuschieben, damit wir hier rauskommen. Wird gemacht. Los geht's, Lilly. Nur noch ein bisschen mehr. Das funktioniert nicht, Mädels, hört auf zu schieben, es funktioniert nicht. Missy Fu, wir kriegen dich. Mädels, was ist das? Hört ihr das? Ja, lauf! Glück gehabt. Das ist ja nochmal gut gegangen. Was ist da im Wasser? Ein Alligator! Hilfe! Hilfe! Hilfe!
niemanden in deiner Größe vor. Leute, wartet. Er folgt uns nicht mehr. Lasst uns auf den Felsen hier ein bisschen ausruhen. Ah, das tut so gut. Oh, was ist denn hier los? Der Stein hat sich bewegt. Aber Steine bewegen sich doch nicht. Lasst mich in Ruhe, ihr Flöhe. Flöhe? Flöhe? Flöhe! Flöhe! Flöhe, Flöhe, Flöhe! Lasst uns auf den Baum klettern. Seid ihr etwa auch von Nashörnern gejagt worden? Ja. Und was machen wir jetzt? Seht mal, Elefanten. Die sind wirklich niedlich. Ja, so ist es. Elefanten, könnt ihr uns helfen? Aber natürlich. Klettert auf uns drauf und wir nehmen euch mit. Juppie! Jetzt geht's los. Ich finde das großartig, genial. Oh nein, Mäuse! Mäuse! Mäuse, helft uns! Hallo Leon, was machst du denn hier? Ah, Gott sei Dank, du bist es. Ich dachte, die Touristen wollten mich hier fressen. Was habe ich mich erschrocken? Im Ernst? Ja, wirklich, ihr habt mich erschreckt. Aber du bist doch der König des Dschungels. Was macht ihr hier abseits der Route? Verlaufen, kannst du uns zum Wagen bringen? Natürlich, kommt mit. Ich verstehe nicht, warum er so viel Angst hatte. Er ist doch riesig. Ich helfe dir, Lilly. Danke, Leon. Nichts zu danken, auf Wiedersehen. Okay, Leute, auf zum Jeep. Hat euch die Safari gefallen? Ja! Liken und abonnieren.